Schermbecker Pfadfinder unternehmen regelmäßig großartige Aktionen. Dazu gehört sicherlich auch die folgende. Viele Menschen gehen am Samstagabend zur Kirche. Aber was hat das mit den Pfadfindern zu tun? Genau, die Pfadfinder haben eine Messe der besonderen Art unter dem Motto Shalom, ein Friedensnetz mitgestaltet. Eine Pfadfindermesse traditionell zum Namenstag ihres Schutzheiligen, damit die Gemeinde erleben kann, wie das Lagerleben aussieht. Und so waren in der Kirche Sachen zu finden, die ansonsten an dieser Stelle eher selten sind. Dazu gehörte bestimmt auch das Pfadfinder-Zeltlager. Statt traditionellen Kirchenliedern standen typische Pfadfinderlieder auf den Liederzetteln. Die Pfadfindermesse gibt es schon seit vielen Jahren und wird regelmäßig ausgerichtet. Sie ist etwas ganz Besonderes, wie uns Stammesleiterinnen Nadine Anschütz und Sophia Schetter erzählten. Also das Wichtige, finden wir bei einer Pfadfindermesse, ist dass auch, dass die Gemeinschaft, der Zusammenhalt der Pfadfinder, ne, dass alle Gruppen auch vertreten sind, die Kinder kommen in die Pfadfindermesse und es ist halt eine Messe für Jung und Halt und das ist das Besondere. Wie gefällt es eigentlich den Pfadfindern? Also ich finde die Pfadfindermesse sehr gut und ich glaube, sie wird auch allen sehr Spaß machen und ja. Ich finde die Pfadfindermesse auch cool, weil da kommen halt fast alle Pfadfinder zusammen und feiern sozusagen eine Stunde lang zusammen den Gottesdienst. Und ja, hier, mein Freund, der ist auch eigentlich sehr... Ja, bin ich sehr gespannt. Ja, ich freue mich schon. Ich übergebe an meinen Kumpel. Mir würde es hier gut gefallen, also mal mit den Pfadfindern halt hier zu sein. Mir gefällt es gut, weil ich gerne singe und weil ich gerne bei den Pfadfindern bin. Und weil es mir dann bei den Pfadfindern auch Spaß macht. Mir gefällt es bei den Pfadfindern sehr gut, weil wir immer viele Spiele spielen. Deswegen hat man immer viel Spaß. Das sind doch mal klare Aussagen. Die Pfadfindermesse war eine ganz besondere, die den Zusammenhalt der Gruppen erneut unterstrich.